Hallo meine Lieben, im heutigen Make-up-Tutorial habe ich mich vom 90er-Jahre-Grindstyle inspirieren lassen. Als erstes fangen wir mit den Augen an und ich verwende die Urban Decay Primer Potion in der Farbe Eden. Und wir fangen als erstes mit den Augen an, da das Augen-Make-up sehr dunkel sein wird und sonst, wenn alles runterbröckelt, damit wir das dann noch beseitigen können. Für das gesamte Augen-Make-up verwende ich die Urban Decay Naked Smoky Eyes Palette und als erstes nehme ich die Farbe 13 und verblende sie auf dem gesamten Lid mit dem Smashbox Blender Pinsel. Anschließend gebe ich die Farbe Combust in meine Lidfalte und verblende sie mit dem Real Techniques Duo Fiber Blending Brush. Danach verwende ich die Farbe Whiskey und verteile sie auf meinem beweglichen Lid mit dem Sojewa 234 Pinsel. Bei Smoky Eyes ist das Schichten der Farbe total wichtig, damit die Intensivität dann auch erreicht wird am Schluss. Anschließend ist das Verblenden noch wichtiger, damit der Übergang einfach schön wird und keine scharfen Kanten noch da sind. Nach dem Verblenden gehe ich über zur unteren Augenpartie und verwende meinen Kiko Dark Circle Eraser, um meine Augenringe zu kaschieren bzw. um die Farbe zu neutralisieren. Nun gehe ich über zur Haut und da verwende ich die Gosh Foundation Drops in der Farbe 002 und 006 und vermische sie auf meinem Handrücken und verteile sie anschließend mit den Fingern auf meinem Gesicht und arbeite sie dann mit meinem Beauty Blender ein. Unter meine Augen und trage sie am liebsten in einer Dreiecksform auf, damit ich auch gleichzeitig einen Highlighter-Effekt habe. Den Concealer verteile ich auch am liebsten mit den Fingern und arbeite ihn dann anschließend mit meinem Beauty Blender noch ein bisschen besser ein. Anschließend verwende ich das Dado Sense Translucent Puder von Annemarie Berlind, um den Concealer unter meinen Augen zu versiegeln. Ich gehe auch ein bisschen auf meiner Nase und auf meiner Stirn auf, damit alles noch schön matt bleibt und nichts einfach glänzt. Nun gehen wir zu den Augenbrauen über und da verwende ich am liebsten den Maybelline Brow Satin Eyebrow Pencil in der Farbe Medium Brown und fülle meine Augenbrauen ein bisschen auf, damit sie definierter wirken.
Damit die Augen schön rauchig wirken, trage ich Whisky auf den unteren Wimpernkranz auf. Und somit wird das alles wirklich ein bisschen rauchiger und ein bisschen schöner. Und die Augenfarbe kommt auch sehr schön zum Vorschein. Auch beim unteren Wimpernkranz ist Blenden natürlich sehr wichtig. Nun verwende ich wieder die Farbe 13 und highlighte unter meinem braunen Bogen ein bisschen, damit die Augenbraue gelifteter wirkt. Nun verwende ich den Manhattan Gel Eyeliner in der Farbe Schwarz für meine obere und untere Wasserlinie, damit die Augen noch mehr Ausdruck bekommen und alles ein bisschen intensiver wirkt. Den Cindy Luminizer von The Balm verwende ich am liebsten zum Highlighten und ich trage ihn mit meinem Duo Fiber Brush von Real Techniques auf meine Wangenknochen auf, anschließend noch ein bisschen auf meine Nasenspitze und auf die Lippen, damit die Lippen ein bisschen voller wirken. Gesicht ein bisschen Farbe zu verleihen, verwende ich meinen Hoola Bronzer von Benefit und trage ihn mit meinem Duo Fiber Brush von Real Techniques überall auf, wo mich die Sonne normalerweise auch bräunen wird, also auf die Wangen, auf den Hals, auf die Stirn. Für die Wangen verwende ich noch den Instant Blush von The Balm und trage ihn auf meine Apfelbäckchen auf. Anschließend tusche ich meine Wimpern noch mit der Volume Million Lashes Katzenblick Mascara von L'Oreal. Und ich kann euch diese Mascara echt nur weiterempfehlen, weil sie meine Wimpern sehr schön verlängert hat und ganz viel Volumen gespendet hat und ebenfalls die Farbe einfach sehr überzeugend tief schwarz war. Kommen wir zu den Lippen und da habe ich mich für einen bräunlicheren Nude-Ton entschieden und zwar den Lip Liner Subculture und den Lippenstift in der Farbe Honey Love, beides von MAC. Ich habe mir noch eine Mütze aufgesetzt, weil ich finde, dass das den Grunge-Look noch ein bisschen mehr betont. Und ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Nachschminken. Bis zum nächsten Mal, meine Lieben. Tschüss!